Hallo und herzlich willkommen zu der neuen Let's Play Folge von Magicka. Genau. Wieder mit dem Stufe 1000 und mit dem MP Dragon. Und Ich würde mal sagen, starten wir. Genau, du musst aufs Höckli noch bei deinem Namen. Gut. Also machen wir los. Spiel beginnt in 3, 2, 1. Verweilt ein wenig und lauscht auf. Dann erzähle ich euch eine Geschichte. Sie handelt von Kerkern und Kriechechsen, Großorks und Goblins, Ghulen und Geistern, Königen und Erkundungen, aber zuvorderst von Zauberern und na, von Zauberern eben. Vamp. Ja, genau. Ja, weiter. Es war einmal ein Land. Name, Name Midgard, was? Dort lebte ein mächtiger Zauberer namens Grimnir, den es drängte, die Magie in all ihren Formen zu beherrschen. Mit diesem Wissen um Zaubersprüche aus längst vergessenen Zeiten hätten die Zauberer des Ordens der Magie allen Landen ewigen Frieden schenken können. So. Mal. Aber der Orden der Magie fühlte sich von seinen Bestrebungen bedroht. Es wurden Ränke geschmiedet, ein heimtückischer Plan Oh, war Liebkoseleien. Und so kam es, dass Grimnirs Nein. Anhänger aus dem Orden flohen und er selbst ans Weltenende verbannt wurde. Für immer. Für immer. Und das alles nur wegen seines gefährlichen Wissensdurstes. Na gut. Da Grimnirs abnorme Ambitionen Ja, und Friede, Freude, Eierkuchen. da lag, war die Welt sicher. Wieder einmal. Abgesehen von den vermehrten Monsterbesuchen bei den armen Dörflern. Und abgesehen vom Kriegsherrn Khan, der die Orkstämme vereint hatte und nun die Prachtstadt Havindir bedrohte. Aber im dunstigen Glanze von Schloss Aldirheim, dem Sitz des Ordens, schickte sich ein brillanter Lehrmeister mit seinen Elite-Eleven an, zu verhindern, dass sich die Welt Elite-Elfen. jemals wieder ändern sollte. Eleven. Und zwar Hätte für gesagt. immer. Schon wieder für immer. Oh je. Jedi, je flat, o je vanulvam. Guten Morgen, ich bin der Überlegenste der Universität. Vlad. Übergelehrte. Und er ist kein Vampir. Oh. Nun gut, ein Briefing vom Aufbruch. Grinir oder Grimnir Wieg. Monster überall. König braucht Hilfe. Tja. Ja. Und Vlad ist ungleich Vampir, wie wir ja wissen. Ich bin der Weiss der Stufe 1000 ist der Weiss und der Grüne ist der MP Dragon. Genau. Hallöchen. Die Typen unten schmeißen eine Weltenrettung Party. Weltenrettung, Weltrettung. Egal. Ja, gehen wir zu der Party. Ja, voll. Machen wir Party, Mann. Boom! Ui! Überraschung! Wir haben schon ein bisschen vorgeeifert. Ich mache es Gefeiert. kurz. Der Käse Käse ist ist da. da. Nicht Wir jetzt gleich auf aus, dem Tisch noch. gell? Nicht gleich ausflippen. Hätte so gern Käse. Ui, schaut mich an, ich bin Grimir und ich erfinde Magiken. Nein, der ist fies, der hat es abgeschossen. Ah ja, was wir vielleicht noch soll sagen. Sobald er fertig Alles ist. in Ordnung da unten. Versuche jetzt einfach irgendwie aus der Verlies zu kommen. Was möchte ich jetzt auch zuhören? Kein Sau zu mir zu. Banane! Ja, also wir haben beide schon mal gespielt. Nur so zum Sagen. In Magicka experimentiert man mit Kombinationen von bis zu fünf Elementen, um Zauber zu erschaffen. Das Experiment ist ein wichtiger Faktor. Es gibt tausende von Kombinationsmöglichkeiten. Aber um überhaupt Elemente beschwören zu können, benötigt man einen Stab. Hol dir einen aus der Waffenablage. Das ist wahrscheinlich die Waffenablage da. Ah komm, Matti. Also, ja. Wir haben beide das Spiel schon mal gespielt. Das heißt, wir wissen, Wir haben das Tutorial schon gemacht und beide das erste Level anfangen sicher. Bam. Da unten steht, dass man mit grösser Taste und Rechtsklick, nein, Linksklick schießt. Bei dem Ja. grad. Wir machen das Tutorial gleich, obwohl wir es schon kennen. Für euch. Genau, für die, die das Spiel vielleicht noch nicht kennen. Wolltest du mal noch machen? Oh ja, ich möchte es anzünden. Jetzt soll ich gerade mal 5 aufladen und Pang! Und jetzt habe ich sie angezündet. Kontrollpunkt. D, was? Aha, DF. Jetzt müssen wir einen Feuerball schiessen. Nein! Du kommst ins Wasser. Ich Ja, denke, ich will schiessen. jetzt muss ich's halt machen. Blitz! Yeah! Dann kommst du wieder. So. Ah, jetzt. Oh, jetzt bin ich wieder da. Ja. Und jetzt müssen wir uns nass machen. Das ist zum Glück. Und wieder trocknen. Oh, F und mit der Kreistaste da in der Mitte von der Maus kann man den Zauber auf sich. Dann da muss man den Blitz um sich herum schiessen. Das macht man mit der grösseren Taste. Mit W tut man sich heilen. Arkan, das ist ein Strahl. Das Gegenteil ist Leben, aber Leben kann man damit nicht schiessen. Hä? Lebensstrahl. Ja, das wäre ja schon so. Ja. Hey, jetzt macht er auch weiter. Kälte. Ja, Ja. da sind wir beide verzapft am Anfang. Dem sage ich mal Eis. Aber das passiert eigentlich fast allen, die ich bis jetzt gesehen habe, dass sie da reingehen. Weil man sieht wirklich nicht, hey, du hast mich eingeeist. Ah, jetzt nicht mehr. Man sieht wirklich nicht, dass dort eigentlich etwas Flüssiges sein sollte. Wasser, Gegenteil Blitz. Das heißt Blitz und Wasser. Blitz ist A. Und wenn ich jetzt noch W will nehmen, dazu, da seht ihr's, dann verschwindet es einfach. Und Buch! Juhu! Jetzt haben wir die erste Maki, das heisst, das sind so spezielle Zauber halt. Mit dem kann man jetzt zum Beispiel so speeden. Oh, vielleicht nicht gerade jetzt. Ich mi- Ja, sprinten, keine Ahnung, wie man dem sagen sollte. Wie geht der genau? ASF. ASF. Und Hass sagt man dem. Ja, es ist halt einfach Nein! so Wow, schnell. Schnell säckeln. Gerade noch geschafft. Juhu! Endlich mal ein bisschen fighten. Fighten. Hey, was machst du? Du hast mich angezündet. Oh. Du musst Wasser. Wasser. Danke. Ich möchte mit der Pistole umbringen. Stirb! Hey! Oh. Nein! Nein! Ah, ich bin windresistent. Ah, da muss man wahrscheinlich den integrieren. Jetzt lesen wir mal das. Was steht da? Nein, das lesen wir jetzt nicht, mich scheisst's an. Du musst es selber. Wollen wir ihn mal so umbringen? Probieren. Ja, es ist eh einfach. Ja, Schild haben wir jetzt noch bekommen, das brauchen wir jetzt gerade nicht. Yay. Und jetzt da noch ein bisschen aufräumen. Dass nicht so viel Zeug rumliegt. Was machst du? Hä? Ah, ich hab schon gemeint, du hast auf dich geschossen. Mit dem hat man eigentlich so. Und jetzt sind wir wieder an der geilen Party. Wow! Wow. Surrender! Anywho, sen Propfellnight, det var nog bra om ni tar nidu. Ihr verfügt über diese Magie. Ah, jetzt geht er uns nochmal neue Magie. Und wir haben Wiederbelebung bekommen. Gelernt. Jo, das ist ja gut. Und Steam meldet sich gerade doppelt. Vielleicht wäre es besser, ihr geht, bevor ihr noch mehr Unfälle passieren. Ja, ich geb den Unfall, ey. Schau, ich geb dir, ich will, schau, der Unfall. Der ist gut. Welcher? Achtung, auf die Seite. Oh, der Ups, Unfall. Unfall. Achtung, Achtung, Unfall. Achtung. Ah, Unfall. Nein, Ich kann wieso auch geht's nicht? Unfall! Nein. Granate. Warte kurz, da auch noch. Das ist noch lustig in dem Spiel, kannst du eigentlich jeden umbringen. Ja, lustig, hä? Hey, da bist noch einer. Ups. Das ist noch gut. Ich hab mich grad selber getroffen. Jetzt möchte ich. Wieso gehen die Granaten nicht? Wow. Oh, das bist du gewesen, sorry. Ich. Oh, ja. Ich muss mich selber heilen. Ja. Oh. Wie tut man eigentlich wieder beleben? Ich seh das Wiederbeleben. nicht. Warte, das ist eigentlich noch wichtig. Also ich glaube, Ah, da sehr viel wiederbeleben. weiter machen wir nicht. Ich glaube mit dem ersten Ja. Level fangen wir nicht an. Das war Wiederbeleben gewesen. Ich glaube, wir tun da ein bisschen Spass haben. Spaß, okay, machen wir. Spaß. Ich hol noch den neuen Stab da hinten. Ups. Spaß! Komm mal da rüber. Hey, Der Stab da ist besser, oder? Wahrscheinlich schon, keine Ahnung. Nimm ihn einfach. Ich brauche ihn gerade nicht. Jetzt, wo die Tür fort ist, fühle ich eine gewisse innere Leere. Oh mein Gott. Wir haben ihm seine innere Unleere weggenommen. Stirb. Hey, wir dürfen nicht einfach so Leute umbringen. Oh. Das ist unfair. Schau, ich könnte ja auch einfach so machen, oder? Ich meine, ja, so. Er ist unfair. Ich könnte auch einfach so machen. Nein, du bist Hey. einfach tot. Wie darfst du So. mich jetzt wieder... Wie hast du das jetzt gemacht? Eben mit Leben und Blitz und nachher Leertaste. Kannst du auch mal ausprobieren. Was habe ich jetzt vorher gemacht? Wow. Jetzt musst du mich wieder beleben. Ich bin Mach aus gut. Versehen gestorben. Leben und Blitz. Ja, und nachher Leertaste. Ah. Wow, das ist jetzt in dem Fall nicht so eine schlaue Idee gewesen. Ha. Okay, so geht's auch. Ja, ich glaube, Mach dich nass. das ist mal das Tutorial gewesen. Ja. Also in dem Fall bis zur nächsten Folge. Ah ja, was ich noch wollte sagen. Bei dem Let's Play machen wir nicht so Folge 1, Folge 2 und so, sondern wir machen Level 1. Ja, Part wahrscheinlich wenn es 1 langt. Ja, also gut, in dem Fall bis zum nächsten Video. Also, Tschüss. tschüss.